wie voller angst ein schlechter komediant der auf der bühne seinen part vergaß und wie ein wildes wesen wut entbrannt sich selber schwächt im zornes übermaß so ich vergeß es zaghaft wie ich bin zu sagen dir was mir mein leben fordert es schwindet mir der liebesmut dahin weil zu viel glut der liebe in mir lodert so mögen meine bücher mich erklären die stummen boten der beräten brust die liebe flehen und ihren lohn begehren mit besserem wort als je ein mund gewußt was liebe schweigen schrieb lern es verstehen der liebe feiner sinn lernt hören im sehen es ist also offenbar so weit dass der sprecher endlich seine liebe bekennen müsste als das was sie ist die liebe eines homosexuellen einem mann gegenüber auf der anderen seite steht die unmöglichkeit dies tatsächlich auszusprechen so bleibt es zunächst bei der verarbeitung des liebes erlebens im schreiben